Die Liebe ist von all unseren Gefühlen das Stärkste, das Beste, das Intensivste und das Schönste. Die Liebe ist in jeder Hinsicht eine Superlative, denn wir können uns kein größeres Glück vorstellen und keinen besseren Menschen an unserer Seite. Wenn wir uns verlieben, erscheint mit einem Mal alles so einfach.